Das kleine Reptil von Natalis Lorenz und Klaus Weißmann. Die Sonne brennt auf das karge Land, die Bäume hier sind bereits alle verbrannt. Doch auf der Erde, im Sand verborgen, liegt ein Ei und hat noch keine Sorgen. Die Schale bricht im Zickezack und aus dem Ei schaut hervor ein Kopf, knick, knack. Da schlüpft es heraus, das kleine Reptil, von der Sonne erwärmt wird es langsam agil. Wo komm ich her? Wo muss ich hin? Ich weiß auch gar nicht, wer ich bin. Das kleine Reptil kriecht langsam fort, um zu finden die Mama am richtigen Ort. Die Reise geht mühsam über Stock und Stein, aber wo wird hier das Ende sein? Das kleine Reptil bekommt großen Durst und hat deshalb auch viel Wasserlust. Das kleine Reptil fängt zu weinen an, denn es weiß nicht, wie es sich helfen kann. Plötzlich landet ihm etwas auf dem Kopf. Es ist Fluck, die Fliege, die mit dem Zopf. Warum weinst du, kleines Reptil? Du bist eine Schildkröte und das ist viel. Schau doch mich, den Fluck, nur an. Ich bin eine Fliege, die kein Mensch leiden kann. Geh mit mir hinüber zum großen Fluss, dort wirst du Wasser finden im Überdruss. Das kleine Reptil geht schnell voran und Fluck bleibt an seinen Fersen dran. Immer wieder kommt es zu Fall. Oh, das tut weh, so ein Aufprall. Und um Himmels Willen, nein, rollt es in den Fluss hinein. Hilfe, Hilfe, ich ertrinke. Hilft mir denn niemand, wenn ich sinke? Doch in der größten Not kommt immer noch ein Rettungsboot. Steig auf meinen platten Schwanz, ich bin der Biber und heiß Hans. Der Biber spricht, geht immer weiter, dann werdet ihr andere finden und gescheiter. Dann müsst ihr noch zu den Bäumen gehen, nur dort werdet ihr Schildkröten sehen. Schneller, schneller, immer weiter, auf die Reiten, das macht heiter. Auf dem Berg, was für ein Blick, links das Elend, rechts das Glück. Endlich habe ich meine Mama gefunden, doch irgendwie ist ihr der Mund verbunden. Sie kann nicht sprechen, will nichts sagen, ich kann ihr Mama gar nichts fragen. Hinter der Blechbüchse spricht hervor, Klugi Fuchs. Pass auf, du Tor, das ist ein Auto, nimm dich in Acht, sonst wird es ganz schnell für dich Nacht. Ach, ist die süß, die muss ich haben, schreit einer von zwei düsteren Knaben. Und in wenigen Sekunden ist das kleine Reptil im Kofferraum verschwunden. Fliege und Fuchs haben's gesehen und holen Hans den Biber im Handumdrehen. Gemeinsam hecken sie einen Plan sich aus, um das kleine Reptil zu retten vor dem Kraus. Fluck summt mutig durch das Fenster rein, der eine fuchtelt, der andere fängt an zu schreien. Hinaus mit dir, du fette Fliege, wart's nur ab, bis ich dich kriege. Der Biber fällt mit scharfem Zahn den Baum und stoppt den rollenden Albtraum. Nicht aufgepasst, Bums, Schepper, Krach, der Plan geglückt, das Auto flach. Die zwei Knaben sind verwirrt zu guter Letzt. Ich trag dich weg, halt dich gut fest. Und nach wenigen Sekunden sind die vier hinterm Gebüsch verschwunden. Der Fuchs weiß, wo Schildkröten wohnen und trägt es hin, um das Reptil zu schonen. Das kleine Reptil macht einen Freudensatz und landet im Arm als Mamas Schatz. Ein Freudentanz in großer Runde war für die Tiere ihre schönste Stunde. Kleines Reptil, bleibe folglich immer dort, wo du Glück und Freunde findest, immerfort.